des Expedits, um den Schutz zu gewährleisten, in Empfehlung dementsprechende Visiere ausgegeben haben und die Möglichkeit geben, vielleicht anstelle der Maske das Visier zu tragen, denn es gelten nach wie vor die Empfehlungen der Gesundheitsbehörde und des Gesundheitsministers. Die nicht verlesenen Teile des amtlichen Protokolls der 30. Sitzung und das amtliche Protokoll der 31. vom 13. Mai 2020 sind in der Parlamentsdirektion aufgelegen und wurden nicht beanstandet. Wir sitzen wieder in der gelockerten Sitzordnung. Die Abgeordneten haben auch auf der Galerie Platz und ich darf bekannt geben, dass die Medienvertreter und Medienvertreterinnen in dieser Sitzungswoche auch Zutritt zum Bereich der Präsidentenloge haben beiderseits, sodass wir hoffentlich einigermaßen zufriedenstellend, trotz der Einschränkung auch die bildliche Berichterstattung ermöglicht haben. Verhindert sind in der heutigen Sitzung die Abgeordneten Grünberg, Muchic und Kickl. Hinsichtlich der eingelangten Verhandlungsgegenstände und deren Zuweisung verweise ich gemäß § 23 Absatz 4 der Geschäftsordnung auf die im Sitzungssaal verteilte Mitteilung. Ich darf bekannt geben, dass der ORF wie üblich auf ORF 2 bis 13 Uhr, anschließend ORF 3 überträgt und anschließend wird die Sitzung kommentiert in der TV-Thek übertragen. Der Club der SPÖ hat gemäß § 93 Absatz 2 der Geschäftsordnung das Verlangen gestellt, die vor Eingang in die Tagesordnung eingebrachte schriftliche Anfrage 2064 durch J-Abgeordneten Leichtfried, Kolleginnen und Kollegen, an den Bundeskanzler betreffend, es braucht echte Hilfe statt leerer Versprechen, das Versagen der Kurzregierung bei der Bekämpfung der wirtschaftlichen und sozialen Krisenfolgen dringlich zu behandeln. Es ist die geschäftsordnungsmäßige Behandlung der dringlichen Anfrage wird daher um 15 Uhr stattfinden. Es ist vorgeschlagen, die Debatte über die Punkte 1 bis 5 inklusive der Generaldebatte sowie 6 und 7 der Tagesordnung jeweils zusammenzufassen. Wird dagegen ein Einwand erhoben? Das ist nicht der Fall. Zwischen den Mitgliedern der Präsidialkonferenz wurde Konsens über die Gestaltung und Dauer der Debatten erzielt. Gemäß § 57 Absatz 3 Ziffer 2 der Geschäftsordnung wurde für den heutigen Tag eine Tagesblockzeit von 9,5 Wiener Stunden vereinbart, sodass sich folgezeiten der Reden ergeben. ÖVP 185, SPÖ 128, FPÖ 105, Grüne 95 sowie NEOS 76 Minuten. Gemäß § 57 Absatz 7 der Geschäftsordnung beträgt die Redezeit für den heutigen Tag von jenen Abgeordneten, die keinem Club angehören, je 38 Minuten. Darüber hinaus wird deren Redezeit auf 5 Minuten je Debatte beschränkt. Für Mittwoch, den 27. Mai 2020, wurde eine Tagesblockzeit von 9 Wiener Stunden vereinbart, sodass sich folgende Redezeiten ergeben. ÖVP 176, SPÖ 122, FPÖ 9, Grüne 90, NEOS 72. Gemäß § 57 Absatz 7 der Geschäftsordnung beträgt die Redezeit für diesen Tag von jedem Abgeordneten, die keinem Club angehören, 36. Darüber hinaus beschränkt sich die Redezeit eher 5 Minuten je Debatte. Für Donnerstag haben wir 8 Wiener Stunden vereinbart, Redezeitenaufteilung 156 für die ÖVP, SPÖ 108, FPÖ 88, Grüne 80, NEOS 64. Gemäß dem § 57 für die Geschäftsordnung beträgt es für jene Abgeordneten, die keinem Club angehören, 32 Minuten und pro Debatte 5. In der Präsidialkonferenz wurde über die Beratungen zu den Tagesordnungen... Meine sehr geehrten Damen und Herren, wenn Nationalratspräsident Wolfgang Sobotka Geschäftsordnungsmäßiges erläutert, darf ich Ihnen vielleicht sagen, was Sie am Vormittag erwartet. Es wird jetzt gleich Tagesordnungspunkt 1, Budgetbegleitgesetz inklusive Generaldebatte beginnen. Also da geht es einerseits um die Generaldebatte über das gesamte Budget, aber auch um eine Sammelnovelle von 8 Gesetzen, wo Kleinigkeiten, Korrekturen am Budget vorgenommen werden. Da geht es unter anderem um Insolvenz, Entgelt, Fondsfortzahlungen, Zuschüsse an die Bauarbeiter, Urlaubs- und Abfertigungskasse und anderes mehr. Die Untergliederungen werden am selben Tag jedenfalls zu Ende beraten.
Die Sitzung wird alles zusammen, wenn ich die Unterlagen so überfliege, sind das jeweils eher kleinere Beträge, um die es da geht. 3 Millionen, 5 Millionen, 2 Millionen etc. Die Redezeitenregelung für Regierungsmittel gemäß § 57 Absatz 8 der Geschäftsordnung wird nicht in Anspruch genommen. Die Generaldebatte wird traditionellerweise vom Clubobmann bzw. von der Clubobfrau der stärksten Oppositionspartei eröffnet. Das wird dann Pamela Rendi-Wagner sein. Jeweils auf die Redezeit der entsprechenden Regierungsfraktionen angerechnet. Die Redezeit untergliederungsfremder Regierungsmitglieder bzw. Staatssekretär wird jedenfalls auf die Redezeit der entsprechenden Regierungsfraktionen angerechnet. Ausgenommen ist davon die Redezeit des Bundeskanzlers sowie des Vizekanzlers bei der zum Budgetbegleitgesetz abgehaltenen Generaldebatte, sofern diese Dauer von 20 Minuten nicht überschreitet. Zusammen mit dem Budgetbegleitgesetz haben wir noch 2 weitere Covid-19-Gesetze beraten, also firmiert unter Gastronomiehilfspaket. Da werden Änderungen im Einkommensteuergesetz vorgenommen. Es wird eine Regelung geben für Steuerbefreiung bei Lebensmittelgutscheinen etc. Und es wird eine Steuersenkung, Mehrwertsteuersenkung auf nichtalkoholische Getränke eingeführt werden. So, außerdem wird die Schaumweinsteuer mit 1. Juli wieder abgesagt. Den Antrag 538 der Abgeordneten Wöginger, Maurer, Kolleginnen und Kollegen betreffend des 21. Covid-19-Gesetz, 185 der Beilagen, die Regierungsvorlage 110 der Beilagen, das zweite Finanzorganisationsreformgesetz 173 der Beilagen sowie den Antrag 452 durch AE der Abgeordneten Doppelbauer, Kolleginnen und Kollegen betreffend Transparenz im Budget 174 der Beilagen. Auf die mündliche Berichterstattung wurde verzichtet.